Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Der 24. Mai ist am Europäischen Parlament der wichtige Bericht vom Agrarausschuss über die Gestaltung von der zukünftigen gemeinsamen Agrarpolitik aufgestimmt gehen. Rapporteur war mein bayerischer Kollege Albert Dess, den ich an Zusammenarbeit mit dem Informationsbüro vom Europäischen Parlament zu Lützeburg den 1. April auf Biering bei mir eingeladen hat, wohin die Berufsvertreter von allen Lützeburger Bauernorganisationen seine Vorschläge expliziert hat. Hier hat eine große Zustimmung gefunden an die Vertreter von den Bauern zu Lützeburg, von der Bauernzentrale, dem MWB, an der Bauernallianz, aber auch Vertreter von unseren Agrarverwaltungen, und sogar der Landwirtschaftsminister waren über diese Erklärungen von einem aktiven Bauer, den Albert Dess ist, weitgehend zufrieden. Ich habe während den Diskussionen am Agrarausschuss vom Europäischen Parlament eng mit ihm zusammengeschafft und auch eigene Amendementen abgebracht, für das die Interessen von den Lützeburger Bauern an diesem wichtigen Bericht berücksichtigt werden. Das auch während der Aufstimmung mit solchen Kompromissen mit den anderen Fraktionen weitgehend gelungen. Sicher muss man nach ein den definitiven Text vom Bericht nur der Aufstimmung am Detail analysieren, am Hinblick auf die Debatte und die Aufstimmung am Plenum vom Europäischen Parlament, die den 22. oder 23. Juni zu Brüssel oder Anfang Juli zu Straßburg stattfinden soll. Ich selber konnte 24. Mai nicht mehr aufstimmen, weil ich nicht Vollmitglied, aber Suppleant am Agrarausschuss bin. Da habe ich zwar alle Rechte für Matze zu schaffen, Rapporter zu gehen, aber ich kann nicht mehr aufstimmen, wenn ein Vollmitglied fehlt. Aber bei so einem wichtigen Bericht sind sie dann natürlich all da, für aufzustimmen, auch wenn sie nicht, wie ich, monatelang mitgeschafft haben und diesem Rapport. Aber so ist das nun einmal, auch bei uns im Europäischen Parlament. Ich tröste mich auch damit, was Helmut Kohl immer gesagt hat, wichtig ist, was hinten herauskommt. Ich werde also auch nach 400 definitive Aufstimmung am Plenum vom Europäischen Parlament mit allen interessierten Kreisen zu Lützeburg Rückspruch holen, für eventuell nach die nötigen Akzente zu setzen oder Amendementen zu initiieren. Ich versichere auch nach ein Gespräch mit meinem Kollegen Albert Dess zu führen, für euch noch besser zu informieren. Dieser Bericht ist wichtig, aber es handelt sich nicht um einen legislativen Text für die Agrarpolitik an der EU noch 2014. Es soll aber die Richtung vorgehen, die den Agrarkommissar berücksichtigen soll, wenn am Herbst von diesem Jahr seine Legislativvorschläge möchte, zu denen dann das EU-Parlament den Bericht möchte. Aber da sind wir aber dann an Mitentscheidung mit dem Ministerrat, das heißt, dass sich das Parlament an den Ministerrat über den definitiven legislativen Text einig muss gehen. Es ist auch schon gewusst, dass der Rapporteur zu diesem legislativen Vorschlag, der sozialistische portugiesische Deputierten Capulas Santos, sie wird. Hier ist der Sprecher von der sozialistischen Fraktion am Agrarausschuss, also ganz wichtiger Mann. Hier war auch Agrarminister Portugal von 1991 bis 2002. Übrigens hat er zusammen mit mir als Präsidentin von Intergroup Wein am Europäischen Parlament und noch an Zusammenarbeit mit der Europäischen Organisation von den Landbesitzern eingeladen für eine Studiereise nach Portugal, als seine Region, für ein Bild zu machen über die Bedeutung von einem ganz interessanten Sektor, der eng mit dem Weinbau verbunden ist, Kochproduktion, das heißt das Material für die
für Wein, Champes und andere Flaschen zu machen. Das ist ja gewusst, dass es den Trend gibt, Stück aus Kork zu ersetzen durch Schraubenverschluss oder durch synthetisches Stück und sogar durch Glasstück. Die Schraubenverschluss, die kennen wir ja von den Wasserflaschen, Cola-Schwätzen, Flaschen und so weiter. Aber ich finde sie immer mehr auch auf Weinflaschen. Sie sind natürlich auch bequem, wenn ihr kein Tierbuschen bei Hand hat. Stück aus Kork sind aber nicht zu ersetzen bei Qualitätsweinen. Portugal produziert über Teilchen von denen 16 Milliarden Stück, die pro Jahr gebraucht gehen. Beim und denen die Kork wiest, die geht es nicht mehr nach bestimmten Regionen in Europa, an denen auch bald so nicht wiest. Sie sind am Ökosystem von den Regionen unentbehrlich, sonst wären da regelrecht Wüsten oder Fischsuppen, an denen nichts Brauchbares produziert gehen. Ich muss sagen, dass wir alle gut bei der Studiereise, die vom 26. bis 27. Mai stattfand, impressioniert waren von dem, was man an dieser Region südöstlich von Lissabon bis zur spanischen Grenze gesehen haben. Vom Baum bis zum Stopp auf der Fläche konnte man die ganze Filière nachvollziehen. Ein Korkbaum braucht 35 Jahre, bis in eine Schule produziert, die rekoltiert kann gehen. Und dann dauert es, wenn sie mal rekoltiert ist, dann dauert es weiter 9 Jahre, bis der Baum ein dick Kork genug Korkschule produziert. Das gibt die Matière Première, die wird da verschafft, ein langer Prozess, bis es dann der Stopp für den Wein oder die für die Champes fertig ist. Wir waren übrigens an einer höchst modernen Fabrik, wo auch ein Moselle-Klient ist, wo sie hier Stück kauft. Was mich bei dieser interessanten Visite impressioniert hat, dass wie portugiesische Autoritäten aus dieser Region das interessante Städtchen Évora, übrigens als das Weltkulturerbe von der UNESCO, wie die es fertig gebracht haben, europäische Gelder, besonders am Kader von der ländlichen Entwicklung und noch den Liederprogrammen und Land zu ziehen. Unter anderem für eine ganze Region, die man besichern konnte, mit Wasser zu versorgen, was gleichzeitig künstlich Seen mit über 1000 Kilometer Ufern geschafft wird. Mehr wie die ganze Atlantikküste an Portugal. Das ist auch dann noch eine Touristenattraktion sondergleichen. Und das auch neben einer Region, an der Wingerten man besichern konnten, Wingerten von 400 Hektar und einem Stück sind da angepflanzt gehen, die an modernen oder modernisierten historischen Kellereien gute Wein produzieren. Wenn ihn das alles gesagt, da kann ihn sich freuen, dass europäische Gelder manifesto richtig investiert gehen. Aber wenn ihr bedenkt, was wir zu Lützeburg fertig bringen, ob schon Liederprojekte nicht schlecht sind, da geht den Dach ein bisschen jaloux. So Studiereisen, die oft kritisiert gehen, wenn das Europaparlament von einem besonders nannten Gruppe Wein, die organisiert, die sind anstrengend, aber ganz wichtig, für die Probleme von bestimmten Regionen als Sektoren besser verstehen zu können und dann auch am Europäischen Parlament besser urteilen und dezidieren zu können. Merci, dass ihr mir nur gelauscht habt, bis geschwind.